Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin wieder mal da mit der guten alten Mara. 2 Meter Abstand halten. Stimmt, wir müssen 2 Meter Abstand halten. Also, as you can see, wir haben 2 Meter Abstand. Und zwar kommt heute mal etwas anderes. Ich glaube, das hat noch nie bis jetzt irgendein YouTuber gemacht. Hast du das irgendwo schon mal mit einem YouTuber gesehen? Und zwar tun wir heute Leute zeichnen und die andere Person muss erraten. Und wir haben halt so Leute genommen aus der Schweizer YouTube-Szene. Also wir haben natürlich nicht alle können nehmen, aber falls ihr irgendwie mal. Es gibt so eine Liste, so einen Link, also sie tut es dann in der Infobox Ja, verlinken. können wir mal schauen, dort sind alle Schweizer YouTuber aufgelistet, die Da es können gibt. Die alle auschecken. Du wirst sagen, wir labern gar nicht so viel, sondern fangen einfach mal mit dem Video an. Let's go! Oh, das ist richtig. Und by the way, wir machen das Ganze auf dem iPad von meinem Dad. Also Peace an dich, Dad. Ich kann nicht zeichnen, okay? Und ich habe Stimmt, das muss Stress. ich auch noch sagen. Wir haben zwar das BG-Profil, aber wir sind absolut scheiße im Zeichnen, also erwartet nichts. Hello, it's me aus dem Cut. Ich habe gemerkt, dass wir mega viel vergessen haben zu sagen. Und zwar zum einen, wir haben nur 30 Sekunden Zeit für eine Zeichnung. Und zum anderen, der andere darf erst erraten, was es oder wer es könnte sein nach diesen 30 Sekunden, also wenn die Zeichnung fertig ist. Ja, peace. Viel Spaß mit dem Video. 3, 2, 1, go! Was? Oh mein Gott, der Ton ist richtig nice. Was? Also welche Person ist es? Die da oder die? Die. Okay, die links. Das ist ein Mikrofon. Mit einer Brille? Ah, ist das das Switzerland? Ja! Salut zusammen, da ist der Lionel an der Olma 2019 und Oh mein Gott, es tut mir mega leid. Ich werde recht viele Leute beleidigen mit meinen Künsten, aber ja. Ja, bitte. Also jeder, der da zeichnet wird, wir wollen euch nicht mobben. Es sind einfach nicht so unsere Skills, die wir da. Ja. Fertig, los. Es tut mir jetzt schon leid. Oder Adi. Ah nein, stimmt, nein. Oh mein Gott! Flavio. Mit der Nati zusammen sein oder eine Fledermaus essen? Ganz klar. Fledermaus Eine essen. Fledermaus essen. Oh mein Gott, es tut mir so leid! Aber es ist so lustig zu malen. Kuss an dich. Ja. 3, 2, 1, go! Was? Das ist eine Beleidigung! Ich glaube, ich weiß, was es ist. Du hast die Frisur auch falsch gemacht. Er hat viel längere Haare. Es ist der Adi. Oh fuck, sorry. Der Adi von Level. An alle, die Hunger haben. Einfach so. Eigentlich gar nicht so schlecht. Mit seinem Ultraschnauz. Achtung. Warte, ich muss mir noch schnell überlegen, was malen. Oha, aber das sieht noch nice aus. Das ist cool. Nein! Das ist nice. Oh mein Gott, das ist so hässlich. Oh mein Gott. Ich habe einfach keinen Plan. Das ist keine Ahnung. Ich hab ein bisschen dick gemalt. Doch, du weißt es wer. Er hat nicht im Alltag so einen Hut an. Der Milo? Ja! Ah, was? Das mache ich nicht den ganzen Tag. Und ja, ich habe wirklich wunderschöne Zocke, ich weiss es. Er hat auf seinem Profil einen Hut. Hat er einen Supreme Pulli an, oder Er hat was? überall Supreme. Er hat doch immer Supreme-Kleider Du an. hast mich gerade angesprochen. Geil. Wirklich? Ist Ja. mir noch nie aufgefallen. Ja. Ich hätte ihn am Streamen gezeichnet oder so. Ja, er hat sein Glas in der Hand. Kuss an dich, Milo. Okay. Wir reden nicht drüber. Der ist halt vielleicht ein bisschen grenzwertig, wenn ich so zeichne. Egal, okay, darfst nichts Soll ich das sagen. machen oder nicht? Mach einfach. Okay, bist du ready? Was machst du? Was? Mach schnell, 80 Sekunden! Bin das ich? Nein, ich glaube, es gut. What the fuck? Wer? Wer? Aus der Schweiz? Ach so, ich hab gedacht. Oh mein Gott. Also wenn das nicht Schweizer YouTube-Szene ist, kann es nur etwas sein. Und ich hoffe, Katja Krass. Ja! Ich hätte eigentlich können dich zeichnen, so Schweizer YouTube-Kanal. Aber das, der ist richtig Meister. Das ist verdammt geil. Oh mein Gott, das Video ist einfach absolut verstörend. Oh nein, warte, ich hab kein T-Shirt an. Der Tief. Bitte sag mal, aber das bin nicht ich. Ah, deine Mama! Ja! Oh, wie geil. Oh, sorry Mama, ich kann dich nicht so böse zeichnen. Ich kann halt einfach nicht zeichnen. Oh, die Glocke ist nice. Und einfach die Glocken aktivieren. Bing, bang. Corona. 3, 2, 1, go! Oh, was? Was? Das sind Wasserspritzer. Was ist das, eine Hand? Ja. Was so machen? Ja, so. Bin das ich? Ja! Aber ich mache nie so. Doch, du machst es in deinen Thumbnails und nachher tust du so Wasserspritzer her und so. Legend! Oh, ich weiß nicht, ob du das rausfindest. Achtung, fertig, los. Okay. Der Lehrer so. Oh shit. Can! Der Can hat so Haare gehabt. K. Ich weiß gar nicht, ob die Person jetzt so Haare hat. Wer hat eine Brille und so einen Schnauz und eine Kamera mit dabei? Der Adi. Es ist nicht ein YouTuber, aber er ist auch so in der Schweizer YouTube-Szene so ein bisschen unterwegs. Kein fucking Plan, wirklich nicht. Es tut mir so leid, aber es ist der Mark's Mission. Ich habe da meinen netten Sklav. Komm mal kurz, das ist der Marc. Hello there. Oh. 3, 2, 1, go! Ein Lauch. Oh, ich glaube, ich weiß wer. Oh nein, ich habe Lauch gesagt. Oh. Save the Joshua. Ja. Er hat Mac Babe auf sich gehauen. Ich gönn mir ein Big Mac, drum ist mein Geld weg, aber nicht mein Sixpack, ich such einfach das Fett weg. 3, 2, 1, los! Das ist hure geile Zeichnung eigentlich. Ich weiß, meine Titten stehen wie eine Eins. Kannst auch wieder zeichnen. Wie ein Mister. Oh, was? Oh, sorry. Meine Titten sind professionell gemacht und stehen wie eine Eins. Nein, aber willst du mir jetzt sagen, dass ich das bin? Also so viel Titten habe ich jetzt auch nicht. Ja, aber man sieht immer deine Nippel in der Ja, das Story. geht schon gar nicht. Das geht gar nicht. Das wirklich nicht. Ich bin nur ganz kurz, bist du mal schnell ruhig? Ja. Oh, das ist ganz so geil gewesen. Oh, mein Rücken, Digga. Warte. So, das war's schon wieder gewesen mit unserem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn es euch gefallen hat, dann gebt doch einen. Like, Und abonnieren, nicht vergessen. Und ganz wichtig, kommentieren, auch Glocke aktivieren. ja, kommentieren könnt ihr auch. Wenn ihr nicht wisst, was schreiben in den Kommentaren, dann schreibt einfach. Gurke. Und ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns am nächsten Sonntag wieder. Tschüss. Tschüss.